Ja, okay. Dann gehen wir rein. TJ Beast Boy, Cold Blooded Bone Crusher, One Take Medley, Beats by Young Kira. Das ist schon immer ein Qualitätsmerkmal schon mal. Let's go. Ich trau mich nicht. Dreimal Beastboy vom Spiegel sagen. Ist doch eh nur ein Märchen. Und was ist, wenn doch was dran ist? Komm schon, das wird lustig. Okay. Beastboy? Beastboy? Einmal noch. Okay. Beastboy? Du hast dreimal meinen Namen gesagt, also tauche ich auf und rappe gleich den rasenden Pfad. Und mein Flow ist fucking Killer, rapp ich sowas in deinem Zimmer, gibt's bei mir ein Treppen ohne dich und alle tragen schwarz, Alter, was? B zu der E zu der AST, hier kommt der Monster Junge mit den Razor Teeth. Aus dem Rachen kommen Flammen oder Laser Beams, in die Penne bis zum Ende, pick auf Major Deals. T zu der A zu der DTL, born with a voice that's deep as hell. Behandle Liege, sag Sabine wie eine Cell, bis zum Morgen am Recording, es wird wieder hell. Ooh, yeah, du denkst das Studio ist Bowser Schloss, es steht in Flammen und du triffst auf den Boss. Gib keine Kraft, die Willpower stoppt. Ich komme nass wie der Poltergeist, was wie beim Baumelines. Mach das für mich, Mann, ich mach dich für Dollarscheins. Gib so viel Gas, hab ne Hardline, du brauchst das Life. Sorry, no sorry, ich passe nie noch nicht rein. Wie war man normal, Digga, wie? Normal war ich noch nie. Wie ein Zombie, creep ich in den Streets. Für mich wie eine Anomalie. Cold-Blooded Bone Crusher EP. Finally out, fucking now. Es hat so lange gedauert. Es sind 10. Boah, der Beat jetzt gerade kommt schon krass, ja. Sag ich ehrlich. Songs, alle produziert von Kira. Ich werbe euch jetzt was vor. Ja. Ich bin ein Weirdo. Ich bin ein Freak. Smirky Fresse, Dirty Tats und Ripped Jeans. Ich bin ein Weirdo. Ich bin ein Freak. Joker Smile und Broken Eyes mit 16. Tut mir leid, du bist kein guter Rapper. Aber schlag ein High Five, dein Ice-Tee ist lecker. Du bist einfach ein Blender und siehst nicht mein. Ich kenn die Scheiß von mir selber. Vielleicht bleiben die Blindspots forever, okay. Vielleicht weiß man es besser, okay. Aber kämpf gegen die Engel an wie bei Bayonetta, bis die Dämonen nicht hole mit dem einzigen Treffer. Es gibt eisiges Wetter. Der Bone Crusher ist in der Town wie ein schweigender Lämmer. Denn die Schafe halten ihr Maul hinter den Ohren wie Piccolo. Ich bin geboren fürs Mikrofon. Wetter kann nirgendwo, mitten im Nirgendwo. Dankbar, doch manchmal als bittere Dimension. Ich muss die Shit hier jetzt 10 Jahre straight. Verschieden im Brain von den Leben on stage. Aber du Missekind redest von Fame. Mit 20k Followern geh dich mal schämen. Was weißt du davon, wie es ist, wenn dir jeder nach deinem Mund redet? Für Teil deines Papers, ich scheiß auf Blutegel. Man, weißt du Bescheid, dieses Leben bleibt ein Singleplayer. Und wenn jemand man nicht nach dem Mund redet, denkst du, die Person ist voll unfreundlich. Sie ist allein da und du wunderst dich. Oh, wie dumm wir sind. Slide ich schon ins nächste Down. Hey, next song. Get rich and die crying. Hatte so Dings-Vibes, ne? Was wollte ich sagen? Das hab ich ja vergessen. Sicko Mode, die 808 hatte so eine Sicko Mode. War so Sicko Mode 808-mäßig. Sehr geil. Sehr geil. Geil! Aber dass Team rappen kann, das wissen wir halt alle, ne? Was soll ich dazu sagen? Soll ich jetzt da sitzen und jedes Mal sagen, oh mein Gott, Bruder, ich bin so verwundert, wieso rappt er so gut? Das ist ja, dass er gut rappen kann, weiß ja jeder. Genialer Titel. Mit einem fucking busy Feature drauf. Yeah. Heute ist einer dieser Tage, wo ich down bin. Get rich and die crying. Fake smile, real diamonds. Jede Show sold out, doch auf der Stage stehen wir allein. Face-Tatted wie Tyson, mit dem Fame kam auch der Leichtsinn. Hatte keine Tassen im Schrank, doch dafür Teller in meiner Nice drin. Egal ob Doppelplatin oder Flop, egal ob Bonzenkarre oder Schrottkarre, im Kumpel-Jungle bist du los. Augen groß wie Hellboy, so am Arsch wie ein Sextoy. Muss langsam runter vom Highway, ich bin ausgebrannt wie der Damn Joint. Spähen in die Götze, aber face das Blank. Fame oder Rap, den save my ass. Hate oder Love, den save my Fame. Standing on top of the razor's edge. Baby, ich und Eiger, where you at? Way, way above for the way, way back. Slide ich schon ins nächste Down. Ja, das klang sehr geil. Klang sehr geil, klang sehr geil. Ich kann mit diesen Lyrics halt wenig anfangen. Ich versuche mich voll davon zu distanzieren, Bruder. Selbst negative Lyrics über Drogen mittlerweile ist für mich schon so Triggerpunkt. Ich bin so weit weg davon und will damit nie wieder was zu tun haben, Bruder. Ich würde auch gerne Songs mit Beezy machen, 20 Stück, ja. 20 Stück hintereinander, bam, bam, bam. Also ich finde ihn immer noch mies geil, aber weiß ich nicht, ja. Ich bin so weg von diesem Drogengame, Bruder. Und das ist halt einfach so gar nicht mehr mein Film. Naja. Let's go, nächster. Next one. Donnie Darko, benannt nach dem kultigen Movie von 2001. Ich hoffe, den kennt ihr. Gönnt euch das. Wieder rein in den Hard Mode. Schwierigkeit wie bei Dark Souls. Niemand bleibt davon verschont. Siehst voraus, Donnie Darko. Einsam,
Weste bleibt blanko. Mach deine Schmerzen zu Blunt-Smoke. Du weißt, was kommt, Donnie Darko. Vielleicht bist du bestens in Form. Vielleicht spielst du jedes zweite Level von vorn. Wenn du welcher, steht dir gerade ein Boss bevor. Und du hast leider noch nicht mal einen erstes Verkorn. Leben ist viel zu schnelle Sinuswelle, viele Stärken, viele Schwächen, niemand kann sich widersetzen. Ride diese Wave und such dir lieber gute Kinoplätze. Check, dass du der Spieler stattet, wie Figur auf diesem Brett bist. Mensch, ärgere dich nicht. Kurz ist nicht heim, bis es sich selber zerfrisst. Ist nicht mal ein Grad zwischen Jedi und Sith. Pflanzen können nur wachsen, wenn es regnerisch ist. Identify with what you want to become. Lebe dein Leben jetzt und fang nicht morgen erst an. Reife deinen Geist, sei bereit. Wozu eine Pistole ohne eine Patrone in der Trommel der Gun? Ich roll dice. Unser Life ist ein Souls-like. Showtime. Hoch 3 und Hunger wie in den O-Times. Also wieder rein in den Hard-Mode. Schwierigkeit wie bei Dark Souls. Niemand bleibt davon verschont. Siehst voraus, noch nie Dark Souls. Ja, ja. Big Dogs on Big Screens. Big Dogs on Big Screens. Big Jeans. Ich bin Big Dogs. Ich bin auf den Quick Talking Bitch Blitz. Big Dogs on Big Screens. Tip water, Big Links. Bin auf meinem Healthy Shit. Weiß Bowl mit Mixed Greens. Ich schau nicht mal auf mein Paycheck. Wow, mir geht es gut, straight facts. Ich drück die Kombos in Smash und meine Frau rasiert sich in Apex. Mit der Spitfire und ich Spitfire. In meinem Film bin ich Scriptwriter. Mann, hätte ich Tinder, dann wärst du ganz sicher ein selbstverständlich. Nach links Swiper. Ja, geil. Oder ich feier ihn. Wie gesagt, ich weiß gar nicht, was ich dazu sagen soll. Ja, ich höre mir das an und ich denke mir so, damn. Bruder, es ist krass. Aber was soll ich sagen? Weißt du, was ich meine? Ich fühle mich immer, wenn ihr sagt, ich soll darauf reagieren, ist genau das, was jetzt passiert, meine Angst, Bruder. Dass ich nichts dazu sagen kann, weil es ist halt, es ist krass, Bruder. Es ist krass. Es ist krass, super krass. Aber ich habe das schon 1000 Mal gesagt, Bruder. Er ist einer der besten Rapper Deutschlands und geisteskranker Rapper, wirklich. Also für das, in der Szene, in der er ist und in den Sachen, in denen er unterwegs ist, ist das... Also wenn du das hören willst, diese Art von Musik, wo willst du dann was Besseres kriegen als bei ihm? Weißt du, was ich meine? So, let's go. Nach links swipe, geh mit schwachen Beinen trotzdem noch einen Schritt weiter. Es geht wirklich weiter hoch wie auf die Strickleiter. Wenn der Baba seine Stufen dort, dann gibt's leider. Du lachen würdig, als wäre das ein Insider. Buckle up, denn ich bin back, ja. Gamma Strahlung, wenn ich rap, ja. Balaklava auf dem Head, ja. Kennst du diesen blauen Panzer bei Mario Kart, der die Stacheln dran hat? Klar. Ich freu mich, dass es den in Real Life nicht gibt. Warum? Naja, das Ziel wäre ich. Rollerball Black, so wie Wednesday Adams. Alle Blank Games, so wie Let's Play Channels. Siehst du das Dunkle, das tief in mir schlummert, als wär ich eine Kind in Phantom Menace. Geil. Yeah. Mad Song. Sowohl das Outro von der EP als auch der letzte Song von Madley. Iku Ikonomi. Shoutout geht raus an Doflamingo. Schon in die Matrix, meine Tochter war gerade mal 2 Monate da, als sie einen Brief bekam, in dem geschrieben stand, dass sie nicht viel mehr als eine Zahl ist. Ja, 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 ey, Black Mirror in this bitch. In der Spiegelung seines iPhones finde man sich nicht. Ey, wir ignorieren die Signs, sie in Signalfarben blinken. Du willst grown, bro, doch die setzt deine Zimmerpflanzen nicht. Okay. Ich hatte nur ne grüne Daumen, wenn ich Tüten rauchte, ich hör übelst drauf. Ich machte monatelang meine Tür nicht auf. Motherfucker, jetzt fahr ich meine Flügel aus und nicht fliegen. Wie ein gottverdammter Jet. Ich bleib locker und relax, weil ich mir den Kopf nicht mehr zerbrech. Ich bin ausgelacht. Yeah. Cold-blooded Bone Crusher EP. Out fucking now. Bumpt euch den Scheiß auf Spotify, Apple Music, was auch immer ihr benutzt. Geil. Ich bin Audi und nehme jetzt die nächsten 3 EPs auf. Rapper Boy Boy. Geil, super geil. Super geil. Streamt das auf jeden Fall. Gebt euch die EP. Ich füge die jetzt auch direkt hinzu. Gebt euch das, mies geile Mucke, unterstützt den Jungen. Wenn ihr den unterstützt, unterstützt ihr was Gutes. Wisst ihr, was ich meine? Dann unterstützt ihr was Gutes. Deswegen macht das auf jeden Fall. Geiles Tape. Ich finde, er ist so, wie sagt man das? In der Therapie würde man sagen, im Einklang mit seinem inneren Kind. So, ne? Das klingt nicht, dass die Musik kindisch ist oder so. Das ist so ein Therapiebegriff, sein inneres Kind. Einfach ein cooler Typ, Bro. Einfach ein cooler Typ, der sich für nichts schämt, für nichts zu schade ist. Nein, nein, nein. Lass es mich anders sagen, der sich für nichts zu cool ist. Und das feiere ich an ihm. Er ist einfach, wie er ist. Das feiere ich an ihm. Sehr, sehr krass. Das ist ein Fehler bei mir. Ich bin mir für manche Sachen immer noch zu cool. Ich bin mir für manche Sachen so noch, ah, nein, das kann ich nicht sagen. Und ah, nein, das mache ich nicht so. Und ah, nein, weißt du, was ich meine? Ich bin mir für manche Sachen sogar noch zu cool. So. Er sagt so, egal ob in Bonzenkarre oder Schrottkarre oder so, weißt du, was ich meine?
Oh, Bruder, bei mir lieber Bonzenkarre als Schrottkarre. Ich will nicht wieder zurück. Ich habe Angst. Ich will nicht. Bitte nicht. Ich habe beides, Bruder. Ich habe eine Schrottkarre und eine Bonzenkarre. Ich habe beides. Weißt du, was ich meine? Aber weiß ich nicht, Alter. Ich würde die Schrottkarre schon, die Bonzenkarre schon sehr, sehr, sehr ungern verlieren. Deswegen, bei mir das auch manchmal. So weit bin ich noch nicht. So weit wie er bin ich da noch nicht. Aber ich freue mich, ich freue mich. Geile EP, kommt geile Musik bei raus. Gebt euch das. Bin auch gespannt auf das Beezy-Feature. Ja, Beezy, also dieses Sample, was sie ja benutzt haben, das ist wieder einer dieser Tage, wo ich down bin. Das klang schon geil. Gebt euch die EP. Auf jeden Fall. Cold-Blooded Bone Crusher, TJ Beast Boy.